Es tut mir leid um eures Vetters Wunde. Doch konnte ich nicht umhin, ihr Blick zu fremd. Und wenn ich euch beleidigt, verzeiht mir, Liebste, jene Schwüre wegen, die wir einander eben nur getan. Antonio! Seid ihr Sebastian? Ja, zweifelst du daran? Wie habt ihr denn euch von euch selbst getrennt? Wer von euch beiden ist Sebastian? Gesicht, Ton, Kleidung 1. Doch zwei Personen. Stehe ich auch dort? Um Gottes Willen. Seid ihr mir verwandt? Aus welchem Land? Mechelin. Wessen Namens? Mein Vater hieß Sebastian. Ich hatte eine Schwester, doch ist sie von blinden Wellen auf der See verschlungen. Mein Bruder auch. Den Anzug nahm er in sein feuchtes Grab. Bist du ein Geist? Kommst du mich zu erschrecken? Ich bin kein Geist. Mein Vater hat ein Mal auf seiner Stirn. Er starb den Tag? Den Tag. Als 13? 13, den Tag, als 13 Jahre Viola war, wo die Erinnerung lebt in meiner Seele. Wärst du ein Weib, ich ließ auf deine Wangen Tränen fallen und sprech: Viola, Schwester, sei Ertrunkene mir willkommen. Steht nichts im Weg, uns zu umarmen, als diese angenommene Männertracht. Bruder! Wenn dies so ist und noch scheint alles wahr, so habe ich Teil an diesem schönen Schiffsbruch. So kam es, Liebste, dass ihr euch geirrt. Du hast mir, Junge, tausendmal gesagt, du würdest ein Weib nie lieben, so wie mich. Und all die Worte will ich gern beschwören und all die Schwüre treu im Herzen halten. Euer Herr entlässt euch. Für die getanen Dienste und weil ihr mich so lange Herr genannt. Hier, meine Hand, und sei von jetzt an eures Herrn, Herrin. Mein Fürst, beliebt's euch nach erwogener Sache, als Schwester mich statt Gattin anzusehen. Euer Antrag ist mir höchst willkommen, Schwester. Milges Fräulein, ihr habt mir Unrecht getan. Groß Unrecht! Hab ich das, mein Volio? Nein. Doch, das habt ihr. Hier, lest nur diesen Brief. Ihr dürft nicht leugnen, dies ist eure Hand. Was gab ihr mir so klare Gunstbeweise? Empfahlt mir, lächelnd vor euch zu erscheinen. Lächelnd! Lächelnd. Und als ich dies mit unterfälligster Hoffnung ausgeführt, macht ihr zum ärgsten Narren mich und Gecken. Der Mensch ist ganz von Sinnen. Dies ist nicht meine Hand. Oh, du sprichst. Ich muss gestehen, die Züge ihr gleichen. Maria! Ich schrieb den Brief. Auf mein Drängen. Wofür als Dank er mich zur Frau genommen? Nein! Ich bitte dich, mein Freund, sei ruhig.
Man hat ihn doch entsetzlich mitgespielt. Ich räche mich. Ich räche mich an eurer ganzen Rotte! Geht, holt ihn ein und bringt ihn zur Versöhnung. Auch wir, Antonio, wollen Freunde sein. Lasst uns vergessen, was gewesen ist. Und diese goldene Zeit beginnen mit einem feierlichen Bund der Liebe. Komm, Cesario. Gib mir deine Hand. Mein Junge. Und lass mich dich in Mädchenkleidern sehen. Mit heißer Beruhigung und Wind. Ein Bubenstreich, ein Spiel nur war, denn der regnet jeglichen Tag. Und als ich vertrete die Kinderschuhe mit heißer Beruhigung und Wind, da schloss man vor Buben die Türen zu, denn der regnet jeglichen Tag. Und als ich, ein Weib mir nahm, mit heißer bei Regen und Wind, da wurden meine Streiche lahm, denn der Regen regnet jeglichen Tag. Und als ich nur noch Ruhe wollt, mit heißer bei Regen und Wind, da wurde ich zu einem trunken Bold, denn der Regen regnet jeglichen Tag. Langer Zeit begann die Welt mit heißer bei Regen und Wind. Nun einerlei, das Stück ist erzählt und der Regen regnet jeglichen Tag.